Lagen die beiden im Gras, ne, guckten so hoch. Sagt er, oh, eine Sternschnuppe, kannst dir was wünschen? Die so, ich wünsche mir, dass wir beide heiraten. Oh, war wohl doch noch ein Flugzeug, hör mal. Irgendwann kamen sie nach Hause, Schatz, wir sind bald zu dritt. Und er war total aufgeregt. Sagt sie, echt, du bist schwanger? Nee, meine Mutter zieht ein.